Deine Scheibenbremse quietscht. Ich zeige dir, was du machen kannst, dass das aufhört. Häufig kommt so ein Quietschen durch Öl auf den Bremsscheiben. Man sollte natürlich aufpassen, wo kommt das Öl her. Ganz oft ist es einfach durch falsches Kettenölen. Da kommt ein bisschen Flugspray sozusagen mit hier an die Bremsscheibe und dann habe ich keine Bremsleistung mehr. Die Bremsscheiben kannst du ganz einfach mit einem Bremsenreiniger wieder sauber bekommen. Diesen Bremsenreiniger gibt es auch bei uns im Onlineshop.